السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हम में से कौन नहीं जानता कि jeder von uns weiß, dass das Gebet den Muslimen auferlegt worden ist und eine Pflicht ist. Und im Heiligen Koran wurde über die Wichtigkeit des Namaz, des Gebets, sehr oft und wiederholt verwiesen. Und auch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, dass das Namaz, das Salat, also das Gebet, die Essenz des Gottesdienstes ist. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, dass das Ablassen vom Gebet, vom rituellen Gebet, den Menschen zum Götzendienst führt. Über die Bedeutung dieses Salat, also das im Folgenden einfach als Gebet bezeichnet werden wird, über dieses Gebet sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass das erste, wonach der Mensch gefragt werden wird, das Gebet sein wird. Wenn diese Prüfung erfolgreich ist, dann wird er auch im Endeffekt erfolgreich sein und Erlösung erlangen, sonst wird er einen Verlust erleiden. Auch den Kindern, den Kindern das Gebet beizubringen und ihnen das Gebet anzugewöhnen, hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, dass man dem Kind, wenn es 7 Jahre alt wird, das Gebet beibringen soll und ihn dazu ermuntern soll, das Gebet zu verrichten. Und ab 10 Jahren ist es auch gestattet, mit aller Deutlichkeit und mit einer gewissen Härte dem Kind das Gebet praktizieren zu lassen. Wenn die Eltern dies nicht tun, wie sollen das die Kinder tun? Und wenn die Kinder dieses Hadith des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam durch verschiedene Programme und Ijlasat dieses Hadith hören, aber zu Hause sehen, dass ihre Väter gar nicht regelmäßig und richtig beten, was werden sie dann denken und was werden sie denn überhaupt für eine Auswirkung auf sich haben? Solche Kinder werden denken, dass dieses Gebot keine Bedeutung hat, wenn sie sehen, dass ihre Väter gar nicht das Gebet verrichten. Sie werden dieses Gebot vernachlässigen, sie werden dies völlig außen vor lassen und das Herz des Kindes wird im Grunde genommen
gegenüber jedem islamischen Gebot immun werden und die Wichtigkeit jedes islamischen Gebotes vernachlässigen. Solche Menschen werden gemäß dem Gebot des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gemäß dieser Ausführung, nicht nur selbst Verluste erleiden, sondern auch ihre Kinder und ihre Nachkommen zu solchen Nachkommen machen, die Verluste erleiden werden. Für die Erfüllung von weltlichen Wünschen und Begierden, um den weltlichen Fortschritt der Kinder wegen, sorgen sich die Eltern immer, aber die eigentliche Sorge gilt einer Sache, um die sie sich überhaupt keine Sorgen machen. Für einen wahren gläubigen Menschen ist das Gebet nicht das Einzige, was wichtig ist und notwendig ist, was dazu führt, dass sein spiritueller Schmutz gereinigt wird und er geläutert wird. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Glaubt ihr, dass ein Mensch, vor dessen Tür ein Fluss fließt, und er 5-mal am Tag in diesem Fluss badet, ob er dann noch schmutzig sein wird? Die Gefährten sagten: O Prophet Allah, sicherlich wird kein Dreck mehr an seinem Körper übrig bleiben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Das gleiche Beispiel gilt den täglichen 5 Gebeten. Allah möchte durch diese Gebete die Sünden vergeben und die Schwächen beseitigen. Der Geist und die Seele eines Menschen, der 5-mal am Tag betet, bleibt nicht verschmutzt. Das ist die Bedeutung des Gebetes, das der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam mit einem schönen Gleichnis dargelegt hat. Aber das Gebet ist nicht das Einzige, wozu geboten wurde. Ein wahrer gläubiger Mensch, vor allem ein Mann, ist verpflichtet, und ihm wurde weiter aufgetragen, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Jener Mann, jener Mensch, der zu Hause die Waschung vollzieht, das Wusu macht und dann zum Hause Gottes geht, zur Moschee geht, um dort das Namaz zu verrichten, das Gebet zu verrichten, dann wird er, jeder einzelne Schritt, den er dafür tut, wird dazu führen, dass eine Sünde ihm vergeben wird und er um einen Rang erhöht wird. Das heißt, jeder Schritt zum Gebet führt zu mehr Belohnung in den Augen Allahs. Über die Wichtigkeit des gemeinsamen Gebets hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt: Soll ich euch nicht eine Sache sagen, wodurch Allah die Sünden vergibt und die Ränge erhöht? Die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, die immerzu darauf warteten, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass sie Gottes Wohlgefallen erlernen, dass sie sehen, wie man seine Nähe erlangt, dass sie lernen, wie man seine Sünden vergeben lassen kann. Diese Gefährten antworteten: O Prophet Allahs, gewiss, erzählen Sie uns. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam antwortete: Das, was dazu führt, ist, dass man, obwohl es einem schwerfällt, Wusu, die Waschung vollzieht, in die Moschee geht und nach dem Gebet für das andere Gebet wartet. Das führt dazu, dass man von seinen Sünden entfernt wird. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte weiter: Das ist genauso, als ob man seine Grenzen überwachen würde. Es gibt, die Länder beschützen ihre Grenzen, indem sie dort Soldaten stationieren und Stützpunkte haben an den Grenzen. Warum werden an den Grenzen Stützpunkte aufgestellt? Damit man das eigene Land beschützen kann. Damit man sich von
den Angriffen des Feindes schützen kann und im Falle des Angriffs sofort bereit ist, an der Front zu kämpfen. सबसे बड़ा खतरा Ein gläubiger Mensch जिससे बचने के लिए उसको जरूर ist am meisten gefährdet von बचने के लिए छावनी कायम करने की जरूरत है und am meisten benötigt er Stützpunkte und दुनियावी ख्वाहिशात का खतरा है Zweigstellen seiner Armee in Bezug auf Satan. Das sind die satanischen Wünsche, die die Welt betreffen, die im Herzen aufkeimen. Dadurch versucht Satan anzugreifen. Um sich davor zu beschützen, ist das gemeinsame Gebet ein Stützpunkt und eine Armee, eine Front, die vor den और नेकियों की तरफ तो जो पैदा होगी Angriffen Satans beschützen kann. Dadurch wird der Mensch in der Lage sein, sich vor Sünden zu beschützen und auch sich dagegen zu wehren. Genauso gibt es einen großen Unterschied zwischen dem gemeinsamen Gebet und dem individuellen Gebet. Das gemeinsame Gebet, das Gebet in der Gemeinschaft, ist 27-fach höher belohnt als das Gebet alleine. Der verheißene Messias al-Islam sagt über die Bedeutung des Gebets: Im Gebet ist das gemeinschaftliche Gebet um einiges höher belohnt, und der Sinn und Zweck liegt darin, dass dadurch eine Einheit entsteht, und um diese Einheit zu praktizieren, hat Allah sogar gesagt, dass die Füße nebeneinander stehen sollten und gleich auf gleicher Höhe in einer Reihe stehen sollten. Und das heißt, die Ferse hinten sollten in einer Reihe sein und die Reihe sollte deswegen gerade sein und man soll nebeneinander stehen, als ob sie ein einziger Körper wären. Wenn sie in Reihen stehen, dann stehen sie wie ein Mensch. Dann stehen sie da mit einer gewissen Kraft. Und das Licht des einen Menschen wird übertragen auf das Licht des anderen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, jener Unterschied, der zu Hochmut und Eigennutz führt, wird dadurch beiseite gehen. Die Reichen wie die Armen werden wie eine Person stehen. Es gibt Menschen, die einen Egoismus, eine Selbstsucht besitzen. Diese wird durch das gemeinsame Gebet gelöscht. Der verheißene Messias al-Islam sagt weiter, ihr sollt genau wissen, dass der Mensch die Kraft besitzt, die Leuchtkraft des anderen, die spirituelle Leuchtkraft des anderen aufzunehmen. Jeder Mensch besitzt die Kraft dazu, sich gegenseitig so zu beeinflussen. Um gute Dinge in sich aufzunehmen, braucht man das gemeinschaftliche Gebet, damit man voneinander die guten Dinge abbekommt. Durch das gemeinschaftliche Gebet entsteht also eine Einheit, die Allah in der Gemeinschaft schaffen möchte, in dem Volk schaffen möchte. Und auf der anderen Seite hat dies eine positive Wirkung auf die Verbreitung von rechtschaffenen Werken. Wenn in einer Reihe solche Menschen stehen, die gute Werke tun, und ebenso solche Menschen, die etwas schwach sind, dann werden die Schwachen von den Starken profitieren und auch sie werden die Kraft besitzen, in guten Dingen voranzugehen und in der Spiritualität voranzugehen, ihre Kraft zu erweitern. Und wenn diese Einheit geschaffen wird und die Spiritualität wächst, dann werden die satanischen Kräfte schwach. In dieser Zeit hat Allah den wahren Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesandt, der uns die Essenz der Gottesdienste und des Gebetes gezeigt hat und uns eine Rechtleitung gegeben hat. Wenn wir auf der einen Seite den Anspruch haben, dass wir für unsere spirituelle Besserung bemüht sind und eine Einheit schaffen wollen und an den
waren Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den Imam Mahdi geglaubt haben. Und auf der anderen Seite unsere Werke und vor allem das Gebet, der grundlegende Pfeiler und das grundlegende Gebot des Islams. Wenn wir darin schwach sind, wenn wir in dieser Sache schwach sind, die das Sinn unseres Lebens ist, wenn wir in jener Sache schwach sind, die dazu führt, die das Mindestniveau ist, welches Gott festgelegt hat. Wie können wir dann den Anspruch erheben, dass wir für unseren spirituellen Fortschritt und für die Nähe Gottes, für den Gehorsam der Gebote Gottes und für den Gehorsam in Bezug auf den Gehorsam des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam an den verheißenen Messias al-Islam geglaubt haben? Ich habe bereits gesagt, dass im heiligen Koran Allah wiederholt über die Bedeutung der 5 Gebete hingewiesen hat und auch die Aussprüche des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sind sehr offensichtlich und klar. Gebete sind eine Pflicht für jeden Ahmadi, aber vor allem, wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, das gemeinschaftliche Gebet hat eine Bedeutung, eine ganz andere Bedeutung. Jeder reife Mann, der gesund ist, jedem dieser Männer ist das gemeinschaftliche Gebet eine Pflicht. Aber wir sehen, dass die Menschen sich nicht darum richtig kümmern und schwach sind. Ein wahrer gläubiger Mensch muss beten und er muss selber darauf achten, dass er dies tut. Allerdings ist in der Jamaat ein Nizam vorhanden. Auch das Nizam sollte immer wieder dazu aufrufen und die Bedeutung dessen immer erklären. In den meisten Khutbat, Freitagsansprachen, weise ich darauf hin, auf irgendeine Art und Weise, weise ich auf die Gebete hin. Aber das weiterzuführen, zu verbreiten, ist die Aufgabe der Murabbiyan und des Nizam-e-Jamaat, dass sie die Menschen darauf aufmerksam machen, dass sie jedem Mitglied der Jamaat die Bedeutung des Namaz immer wieder klar machen. Wir können wahre Ahmadis nur dann werden und als wahre Ahmadis gelten, wenn wir vom Gebet den spirituellen Genuss erhalten. Und wenn dieser spirituelle Genuss vorhanden ist und wir diesen erhalten und bekommen, dann werden wir automatisch uns um unsere Gebete bemühen. Wie ich gesagt habe, sollte jeder Ahmadi sich darum bemühen und sich selbst darum bemühen, wie wir unser Gebet verrichten müssen, ein Gebet, welches zu einem Genuss und einer Ruhe im Herzen führt. Der verheißene Messias ﷺ hat über die Wichtigkeit der Verrichtung des Gebets, wie das Gebet verrichtet werden soll und wie dieser Genuss entsteht. Dazu hat der verheißene Messias ﷺ gesagt, ich sehe, er hat ein Gleichnis genannt, dass ein Trinker und drogensüchtiger Mensch immer weiter trinkt, um in den Genuss zu kommen. Wenn er den Genuss nicht verspürt, dann trinkt er noch mehr, bis er berauscht ist. Ein vernünftiger Mensch kann von diesem Gleichnis einen Vorteil, einen Vorzug, davon profitieren, von diesem Gleichnis. Nämlich, wie kann er davon profitieren? Dass er sich um seine Gebete bemüht, um seine Spiritualität zu erweitern, indem er das Gebet regelmäßig verrichtet und immer weiter verrichtet und niemals aufgibt. Er soll beten und beten,
bis er in den Genuss kommt. Und genauso wie ein Trinker einen Genuss verspürt, welchen er anstrebt. Ein Trinker, wenn er trinkt, dann hat er ein Ziel, dass er einen Genuss haben möchte, etwas verspüren möchte. Er möchte zu einem gewissen Genuss kommen. Jener Rang, den er erhalten möchte, ein spiritueller Mensch, ein gläubiger Mensch, sollte auch ein Ziel sich setzen, welches er im Namaz erhalten möchte, im Gebet erhalten möchte. Und wenn er dies genauso versucht, mit einer Regelmäßigkeit, dann wird er zum Genuss kommen. Genauso sagt der verheißene Messias, ﷺ, soll in den Gedanken dieses Ziel als oberstes Gebot stehen, nämlich diesen Genuss zu erlangen. Ein Betender soll in seinem Gebet immer vor Augen haben und in den Sinn haben, seine Aufmerksamkeit diesem Ziel widmen, seine Kräfte dafür aufwenden, während des Gebets, dass er diesen Genuss erlangen möchte. Und dafür muss man seine Willenskraft, seine Absichtskraft erhöhen. Wenn diese Willenskraft hoch ist, dann kann man eine Regelmäßigkeit erlangen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, mit einer Aufrichtigkeit, mit einem Eifer soll man mindestens wie dieser Trinker versuchen zu beten, dann wird man in den Genuss kommen und dann kann ich sagen und mit voller Wahrheit sage ich, dass in der Tat dieser Genuss kommen wird. Wenn dieser Schmerz vorhanden ist, diese Sorge vorhanden ist, diese Leidenschaft vorhanden ist, diese Unruhe vorhanden ist, dass man im Gebet Genuss erlangen möchte, wenn diese Unruhe immer wieder im Gebet kommt, vor Gott, dann, sagt der verheißene Messias al-Islam, wird dieser Genuss auf jeden Fall kommen. Man muss also ununterbrochen und mit Regelmäßigkeit versuchen, diesen Genuss anzustreben im Gebet, und das wird eines Tages dazu führen, dass das Herz schmilzt und dass dieser Genuss kommt. Der verheißene Messias a.s. hat auch erläutert, dass Allah sagt, das Gebet hält ab vor Frevel, vor Schändlichkeiten, vor üblen und schändlichen Dingen. Trotzdem sehen wir, und die Menschen fragen auch, obwohl Menschen beten, tun sie Schändliches, tun sie schlechte Dinge. Die Antwort darauf lautet, der verheißene Messias a.s. sagt, dass sie nicht mit vollem Geiste und mit Wahrheit beten, sondern nur als Tradition und als Gewohnheit sich hin und her bewegen. Wir sollten also immer wissen, dass Allah sagt, dass das Gebet von Schändlichkeiten abhält, und das ist in der Tat wahr. Das Wort Gottes kann nicht lügen. Jene Menschen, die beten und trotzdem Übles tun, sie beten nur offensichtlich, sie beten nur oberflächlich und haben keinen Geist im Gebet. Das ist ein Grund großer Sorge, und wir sollten uns überprüfen in dieser Hinsicht. Wenn wir in den Genuss kommen oder zumindest das Ziel haben, das wahre, vollkommene Ziel haben, in den Genuss des Gebets zu kommen, wie kann es dann sein, dass irgendjemand von uns in seinen Gebeten nicht regelmäßig ist und nicht standhaft ist? Jeder wird auf irgendeine Art und Weise diesen Genuss verspüren. Wenn jemand in Sorge ist, dann sehen wir, es gibt viele, die in den Gebeten weinen, die vor Gott flehen und die ganze Zeit beten und immer ihre Aufmerksamkeit Gott gewidmet haben und deswegen auch immer in ihren Gebeten sehr aufrichtig sind.
und es gibt in ihren Herzen eine Aufmerksamkeit für Gott, weswegen sie immer in Gebeten versunken sind, in einem Zustand des Schmerzes. Doch wenn ihre Zwecke erfüllt sind und sie nicht mehr in Sorge sind, dann gibt es viele, die schwach werden. Wie der verheißene Messias a.s. auch gesagt hat, wir sollten dieses Ziel uns vorlegen, egal ob die Lage gut ist oder schlecht. Wir sollten sowohl in guten als auch in schlechten Zeiten versuchen, diesen Genuss anzustreben, welcher zu einem Rausch führt. Wir sollten diesen Rausch anstreben. Und ein gläubiger Mensch sollte nicht nur über seine persönlichen Dinge, für seine persönlichen Wünsche beten, sondern auch die Lage der Welt sollte einen gläubigen Menschen in Unruhe versetzen. Wenn dieser Schmerz kommt, der Zustand dieses Schmerzes kommt, beispielsweise die Situation der Jamaat in Pakistan, dass überall gegen die Mitglieder der Jamaat gehetzt wird und die Menschen Argwohn und Feindschaft sehen. Es herrscht Angst vor den Mullahs in der Bevölkerung. Selbst solche Menschen, die mit der Jamaat gut verbunden waren, eng verbunden waren, kommen durch die Angst vor den Mullahs, werden sie verleitet dazu, gegen die Jamaat zu hetzen und sich gegen die Jamaat aufzustellen. Und dieses Unrecht hat einen Höhepunkt erreicht. In einem solchen Zustand sollte jeder Ahmadi versuchen, ein Gebet zu verrichten, welches ein Gebet des Genusses ist, des Rausches ist. Und sie sollten auch dazu die Moschee befüllen. Es gab einen Bericht der Khuddam Ahmadiyya Pakistan über die Daten und Fakten der Shura und es wurden Fortschritte dort genannt, welche Fortschritte man erlangt hat. Es ist gut, dass man Fortschritte macht und dass man Richtung Fortschritt voranschreitet. Aber eine Sache war da auch, dass die Freitagsansprache, so und so viele tausend Khuddam meine Freitagsansprache sich anhören. Aber was besorgniserregend ist, dass unter den nur ein Drittel von denen, die die Freitagsansprache hören, auch die Gewohnheit haben, bei Jamaat das Gebet zu verrichten, gemeinschaftlich das Gebet zu verrichten oder die Gewohnheit haben zu beten. Und die Anzahl der Betenden war sehr gering. Was bringt es, die Chutbah zu hören, die Freitagsansprache zu hören, wenn wir nicht uns Gott widmen? Und wenn wir uns nicht diesem Ziel widmen, das extrem wichtig ist. Wie ich gesagt habe, ich mache in jeder zweiten, dritten Freitagsansprache über das Gebet, auf das Gebet aufmerksam. Aber wenn das keine Wirkung bei den Leuten haben soll, dann brauchen wir keine solchen Zahlen. In Pakistan, wie ich gesagt habe, wenn auch danach die Leute sich nicht Gott widmen, wann dann? Wann wollen sie sich dann Gott zuwenden? Wollen wir denn Gott prüfen, Gott bewahre, dass wir genauso bleiben wollen? Und es ist die Aufgabe Gottes, dass er uns beschützt und dass er mit uns ist. Dann können wir uns nicht bei Gott beschweren. Gott hat nicht gesagt, dass wir tun können, was wir wollen.
ob ihr nun mir folgt oder nicht folgt, weil ihr dem verheißenen Messias, den verheißenen Messias geglaubt habt, werde ich euch Fortschritte geben. Das reicht nicht aus. Wenn wir Fortschritte erlangen wollen, dann müssen wir dem Wohlgefallen Gottes folgen. Ich habe den Bericht der Khuddam erwähnt. Das heißt nicht, dass diese Schwäche nur unter der Khuddam al-Ahmadiyya ist. Die Ansar sind genauso und die Situation der Ansar ist genauso. Jeder Ahmadi in Pakistan sollte sich darum bemühen. Die Fortschritte werden sie nicht dadurch erlangen, dass sie schlafen. Und sie werden diese Fortschritte nicht erlangen, indem sie ihrer Verantwortung nicht bewusst sind. Die Fortschritte werden sie erlangen, indem sie an der Front kämpfen und indem sie also ihre Pferde an der Grenze bereit haben und ihre Verteidigungstruppen. Die Menschen, die aus Pakistan ausgewandert sind in den fortgeschrittenen Ländern und auch in anderen Ländern, sie verhalten sich genauso. Wir können nicht sagen, dass sie, nachdem sie ausgewandert sind, überall das Gebet richtig verrichten. Wenn Sie sich die Lage der Jamaats anschauen, dann kommen viele Schwächen zutage in Bezug auf das Gebet. Jeder Mensch und jede Organisation soll sich überprüfen, in jedem Land, dann werden sie automatisch Ergebnisse erhalten. Die Menschen außerhalb von Pakistan, die Menschen, die von Pakistan hierher gekommen sind, sollten insbesondere darauf achten, dass Gott sie gesegnet hat und sie dankbar sein müssen. Wie können sie dankbar sein? In einigen Jamaats gibt es gute Anwesenheiten in den Gebeten, aber es gibt viele Menschen, die nicht richtig beten, die manchmal ein Gebet nicht verrichten. Und ein Grund, wie ich gesagt habe, ist, dass das Nizam der Jamaat darauf nicht richtig aufmerksam macht. Und dass es andere Prioritäten des Nizam gibt. Nicht jeder hört meine Freitagsansprachen. Man kann nicht sagen, dass 100% der Leute meine Freitagsansprachen hören. Auch wenn sie dies tun, ist es ihre Aufgabe und die Aufgabe des Nizam-e-Jamaat, darauf aufmerksam zu machen für das Gebet. Dazu ist das Nizam da, für das Tarbiyat. Es gab eine Jamaat, die hierher kam zu mir und eine Majlis-e Amla besuchte von einer lokalen Jamaat hier in Großbritannien. Und der Sadr Sahib Jamaat sagte, ich habe mich sehr um das finanzielle System gekümmert und wir machen da große Fortschritte. Ich sagte ihm, das ist gut, Sie haben da Fortschritte gemacht, aber das Grundlegende für einen Gläubigen und die Pflicht für einen Gläubigen, nämlich das Gebet, was haben Sie dafür getan? Und er war ruhig. Als ich über das Fajr und Isha-Gebet nachfragte, kamen Daten und Fakten und die waren überdurchschnittlich gut, aber das Nizam hat sich darum nicht bemüht. Wenn diejenigen, die Genuss im Gebet finden, wenn solche Menschen da sind, dann wird das finanzielle System sowieso stark werden, denn durch die Taqwa wird auch die Opferbereitschaft steigen, die finanzielle Opferbereitschaft wird steigen. Und nicht nur das, sondern Amur Amma und Qaza-Probleme werden auch dadurch gelöst werden, in großer Menge. Und alle Shobajat, alle Abteilungen werden aktiv sein, wenn man richtig beten würde. Und heutzutage ist es nicht nur Pakistan, sondern überall auf der Welt lauert der Krieg, und zwar in großer Geschwindigkeit. Und auch die Regierungen geben dies zu und treffen verschiedene Vorbereitungen dafür. In einer solchen Zeit
ist es nur die Zuflucht Gottes, die uns retten kann. Viele Menschen schreiben, was passieren würde, wenn der Krieg beginnt, was sollen wir tun? Die Antwort lautet, wenn sie sich vor diesen Gefahren beschützen wollen, dann, wie der verheißene Messias ﷺ gesagt hat, sollten wir Gott lieben. Und es gibt nur einen Weg dafür, unsere Gebete, unsere Gottesdienste gemäß seinen Geboten zu verrichten und den Genuss im Gebet suchen. Viele Menschen in diesen Ländern sehen die Welt und den weltlichen Nutzen und vergessen Gott. Sie denken, dass dieser Fortschritt aufgrund der Länder da ist, in denen sie leben. Und sie denken, dass diese Menschen so viele Fortschritte gemacht haben, so viele weltlichen Fortschritte gemacht haben, ohne irgendeinen Gottesdienst zu verrichten. Trotzdem machen sie Fortschritte. Und einige denken auch, dass wir doch besser sind als sie, dass wir zumindest, wenn es 5 Gebete gibt, dass wir 2 oder 3 Gebete verrichten. Wir sind doch besser als diese Menschen. Wir sollten wissen, dass Gott, diejenigen, die Gott vergessen, am Ende nur die Strafe bekommen werden. Folgen Sie nicht diesen Menschen. Wenn Sie sich vor der Strafe Gottes beschützen wollen und wenn wir uns und unsere Nachkommen beschützen wollen, dann dürfen wir nicht uns verlassen auf die oberflächliche Situation dieser Menschen hier, sondern sollten uns dem Gebot widmen, den Gott uns gegeben hat. Wir sollten uns den Geboten Gottes widmen. Allah hat dem Gebet die größte Bedeutung geschenkt. Jeder Ahmadi-Mann und jeder Ahmadi-Frau und vor allem die Ahmadi-Männer sollten sich um das Gemeinschaftliche, das Bajamat-Gebet sehr stark kümmern. In dieser Zeit hat der verheißene Messias ﷺ über die Bedeutung der Gebete, die Philosophie der Gebete hat der verheißene Messias ﷺ genannt, und uns durch die Segnung Gottes hat Allah die Möglichkeit gegeben, an den verheißenen Messias ﷺ zu glauben. Aber wenn wir dennoch uns nicht um die grundlegende Aufgabe kümmern und wie fremde Menschen nur oberflächlich beten, wie die Nicht-Ahmadis, dann bringt dieses Bet nichts. Über das Gebet hat der verheißene Messias ﷺ, welches Niveau hat der verheißene Messias ﷺ von uns verlangt? Auf welche Art und Weise hat uns der verheißene Messias ﷺ darauf aufmerksam gemacht? Dazu möchte ich einige Anweisungen des verheißenen Messias ﷺ vorlegen. Ein gläubiger Mensch sagt La ilaha illallah, niemand ist anbetungswürdig außer Allah, und gelobt so die Einheit Gottes, das Tawhid. Was ist das Tawhid, die Einheit Gottes? Dazu sagt der verheißene Messias ﷺ, ihr sollt wissen und ihr sollt noch einmal euch darum kümmern und wissen, dass die Verbeugung vor Wesen außerhalb von Gott Götzendienst ist. Der verheißene Messias ﷺ sagt, Gebet und Gottes Einheit hängen zusammen. Wenn ihr mit euren Lippen die Gottes Einheit bezeugt habt, dann müsst ihr durch das Gebet dies auch praktizieren. Denn das Gebet ist die Praktizierung der Einheit Gottes, und jede Tat wird ungesegnet sein, in dem nicht diese Aufrichtigkeit vorhanden ist des Gebetes. Jenes Bittgebet, über das Gott gesagt hat, ihr sollt mich anrufen, ich werde euch antworten,
Das ist der Geist, den wir dafür brauchen, nämlich den wahren Geist des Gebetes. Wenn diese Bittgebete und dieses Weinen nicht von einer Wahrheit mit dem wahren Geist bestattet ist, dann ist man wie ein Papagei, der auch redet. Wenn dieser Geist nicht vorhanden ist, dann bringt das nichts. Wie bereits gesagt wurde, das Bittgebet muss mit Demut und mit einer Selbstaufgabe verbunden sein und dann nimmt Gott dieses Gebet an. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, es gibt verschiedene Situationen im Gebet, wie das Stehen, das Qiyam oder die Sajda, die Niederwerfung oder das Ruku, die Verbeugung. All das verkörpern einen spirituellen Zustand, eine spirituelle Unruhe des Menschen. Er ist unruhig, sitzt und steht und verbeugt sich und kniet. Dieser Zustand des Menschen, aufgrund dieses Zustands des Menschen entsteht eine Aufrichtigkeit und Aufwühlung im Herzen. Genauso wie dieser offensichtliche Zustand soll auch der geistige und der spirituelle Zustand des Menschen unruhig sein. Und jede Situation, sowohl in der Sajda als auch in der Verbeugung, in der Niederwerfung, wird man Genuss finden. In jeder Haltung. Und der Rang der Gottesdienerschaft und wahre Demut und das Verzehren von Sünden, darüber sagt der verheißene Messias al-Islam über ein solches Gebet, dass die Seele des Menschen, wenn sie immer demütig ist, dann ist diese Demut so, als ob sie für Gott fließen würde und man schafft es, eine Verbindung mit Gott einzugehen und die Liebe Gottes prasselt auf den Menschen hernieder. Wenn der Mensch also versucht, die Segnung Gottes zu suchen und niemanden anbetet außer Gott, alles beiseite lässt als Gott, dann kommt die Liebe Gottes auf ihn herabgeregnet. Und wenn diese Segnung Gottes, diese Liebe Gottes auf einen Menschen herabregnet, dann vergehen die Sünden, dann werden diese Sünden verzehrt und es entsteht ein Gebet voller Genuss. Statt sich zu beschweren, dass wir keinen Genuss im Gebet finden und diesen Gedanken im Herzen aufkeimen zu lassen, sollten wir diesen Kontakt mit Gott suchen. Man sollte seinen eigenen Zustand überprüfen, ob man nur oberflächliche Bewegungen macht oder ob man in der Tat das Gebet verrichtet und die Pflicht des Gebets erfüllt. Über den Genuss im Gebet sagt der verheißene Messias al-Islam weiterhin, dass das Gebet sehr wichtig ist, damit sie zu einer Gewohnheit wird, die eine feste Gewohnheit wird und man zu Gott findet, dass man immer wieder zu Gott sich hinwendet. Und wenn dies entsteht und eine Gewohnheit entsteht, dann kommt eine Zeit, dass der Mensch ein Licht erhält und einen Genuss erhält und sich von der Welt abschneidet und sich Gott zuwendet, seine volle Aufmerksamkeit Gott zuwendet. Und in den Gebeten kommt dann der Genuss. Man soll also als erstes das Gebet als Gewohnheit verrichten. Man soll die Gewohnheit haben, das Gebet zu verrichten, egal ob man den Vorteil dessen sieht oder nicht, weil dies eine Pflicht ist. Und es ist wichtig, diese Gewohnheit zu haben, dass ich in jeder Hinsicht Gott mich zuwenden muss, für jedes Bedürfnis ihn um Hilfe bitten muss. Wenn diese Gewohnheit da ist, dann
wird auch eine Zeit kommen, dass die Menschen Genuss im Gebet finden werden. Es gibt Menschen, die fragen, und die Antwort wird nicht sein, dass ich versuche zu beten, aber schwach bin. Der verheißene Messias Islam sagt einmal, wenn die Schwäche kommt, dann kommt sie deswegen, weil die Wichtigkeit des Gebets nicht da ist. Und der Mensch andere Götzen vorgezogen hat, Gott vorgezogen hat. Wenn aber ein vollständiger Glaube an Gott vorhanden ist, dann kann man nicht schwach werden. Die Lage der Welt, wenn man sich davor beschützen will und wenn man sich und seine Nachkommen beschützen will, dann ist es wichtig, dass man sich vollständig Gott zuwendet und widmet. Und der Weg, den hat Allah und sein Prophet und in dieser Zeit der verheißene Messias al-Islam. Und nämlich der Weg und das Mittel ist, dass wir uns auf unsere Gebete aufmerksam machen, um unsere Gebete kümmern. Der verheißene Messias al-Islam sagt, ihr sollt wissen und immer beachten, dass euer Ziel, wenn ihr in dieser Jamaat seid, nicht die Welt ist, sondern das Wohlgefallen Gottes. Denn die Welt ist nur ein temporärer Ort und wird vergehen. Dann gibt es ein persisches Gedicht, in dem der verheißene Messias al-Islam sagt, ob die Nacht kalt ist oder warm, sie wird vergehen. Ob es ihnen gut geht oder schlecht, die Lage wird vergehen. Ihr sollt die Welt völlig beiseite legen. Ihr sollt sie nicht vermischen mit dem Glauben, denn die Welt wird vergehen und der Glaube und die Früchte des Glaubens werden immer übrig bleiben. Ihr seht, dass es tausende Todesfälle gibt. Es gibt Krankheiten und es gibt andere Dinge, woran man stirbt. Es gibt Pest. Damals gab es die Pest. Es gibt andere Epidemien. Wer weiß, bis wann er leben wird. Wenn ihr den Tod nicht kennt, wann er kommen wird, wie dumm ist ein Mensch, der sich dann nicht um sein Jenseits kümmert. Jener, der sich um sein Jenseits kümmert, auf den wird Gott seine Barmherzigkeit herabsenden. Denn es ist ein Versprechen Gottes, dass ein Mensch, der vollständig ist, dass er sich unterscheidet von anderen Menschen. Dies könnt ihr nur tun, wenn ihr den Sinn und Zweck des Bets erfüllt, des Treuegelübdes erfüllt und dass ihr eure Gebete verrichtet, dass ihr in Tauba und in der Zuwendung an Gott und in der Bitte um Vergebung Istighfar euch bemüht, dass ihr niemandem Leid zufügt, dass ihr in Reinheit voranstrebt und aufrichtig seid, dann wird Allah euch segnen. Auch ihr sollt auch eure Frauen ermahnen, dass sie zu Hause ihr Gebet verrichten sollen und ihr sollt sie vor Jammer und vor übler Nachrede beschützen, daran hindern, dass sie dies tun. Meine Aufgabe ist, euch aufmerksam zu machen, zu ermahnen. Und ihr sollt praktizieren. Ihr sollt also nicht nur andere ermahnen, sondern auch selbst sollt ihr ein Vorbild zeigen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt 5-mal am Tag in euren Gebeten beten und es ist auch nicht verboten, in seiner eigenen Sprache zu beten. Ihr könnt Genuss im Gebet nur dann erlangen, wenn ihr eine Aufmerksamkeit besitzt und nur durch Demut könnt ihr dies erlangen. Die Demut wird kommen, indem man weiß, was man verrichtet, was man rezitiert. Deswegen sollt ihr in eurer eigenen Sprache beten und dafür einen Eifer entwickeln. Aber man darf nicht denken, dass man nur in seiner eigenen Sprache beten soll, das Gebet, das Namas. Nein, ich meine damit, dass ihr nach den arabischen Gebeten auch in eurer eigenen Sprache beten sollt, denn es gibt eine Segnung in diesen arabischen Worten, die ihr auch verrichten sollt und beten sollt. Danach sollt ihr auch in eurer Sprache beten. Dieses Namas, dieses Gebet soll euch vor den weltlichen Angriffen beschützen und euer Ende soll gut sein und möge jede eure Tat gemäß seinem Willen sein. Ihr sollt auch für eure Frau und Kinder beten. Ihr sollt gute Menschen werden und ihr sollt euch vor jeder
schlechten Tat beschützen. Möge Allah uns die Kraft geben, unser Gebet zu verrichten, aufzurichten und regelmäßig zu verrichten und standhaft zu sein in diesem Gebet, dass wir das Gebet für sein Wohlgefallen verrichten. Mögen unsere Gebete voller Genuss sein durch Allahs Segnung. Mögen wir niemals Schwäche zeigen im Namaz, im Gebet. Und mögen wir immer verstehen, dass heute das Leid der Welt, die Prüfung der Welt, dass wir uns davon nur dann beschützen können, wenn wir das Gebet verrichten und seine wahren Diener werden. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله